Musik Euch heil, gut, holt sie, pip, hurra! Wacht auf, ihr Leut, die Wahl ist nah! Deutsche Frauen, deutsche Männer, Parteigenossen, müde Penner, liebe Hausfrauen und Verbraucher, Rentner, Flüchtling, Zikan, Raucher, wählt Liste 11 zweimal der Ähnse, wählt BDM den Bund der Mänse, ich bin der erste Kandidat, ich sorge für Rabatz im Staat, die Schwarze und die Rote zittern, weil sie von mir Gefahr schon wittern, Franz Josef Strauß, der alte Batzi, der schlägt Alarm, ich wäre ein Nazi und der Verfassungsschutz der Große, der macht vor Angst sich in die Hose, denn wenn ich mich in diesem Haus aufs Podium stelle und rufe aus, wählt Braun, ihr Leut, das ist zum Lachen, da kann kein Deibel mir was machen! Applaus Wählt BDM im Bundeshaus, da lasse mir die Wutze raus, Schluss mit Diäte und Profit, mir bringe Menze Handkäs mit, den stelle mir aufs Rednerpult, vorbei ist der Parteienkult, es gibt ke Rechte, mehr ke Linke, gemeinsam mir zum Himmel stinge! Applaus Die Szene wird zum Tribunal, mir ziehn mit Musik durch de Saal, und ehe der Tag zu Ende geht, sprech ich das Bonner Nachtgebet. Komm, lieber Herr, schütz dieses Haus und schütz auch den Franz Josef Strauß, lass ihm sein Weißwurst und sein Bier, lass ihm das Knick von einem Stier, lass ihm Gesundheit bis ans Ende, lass ihm sein Wähler und Prozente, lass ihn noch viele Siege feiern, aber lass ihn auch in Bayern! Applaus Wählt BDM, ihr Volksschullehrer, Der Unterricht wird immer schwerer, drum muss der Unterricht, ihr Herrn, auf Menze Art, gehalle werden! Die Mengenlehre ist passé, mir rechne wie eh und je drei Putzebäbel, vier dazu gibt sie wo, und die Nase hat wo! Applaus Im Schulhof wird für wenig Geld, er bist vom Näscher aufgestellt, und in de Gang kommt auf Befehl ein großes Bild von Walder Schäl. Dort gehen die Kinder mit de Kapp, dann meins vorbei und ziehen die Kapp, und frisch das Fräulein Lehrer dann! Nun sagt mir mal, wer ist der Mann? Ihr kennt ihn doch vom Gelbe Ware, da hör ich schon des Frenzgesaare, oh ja, den hab ich schon geseh'n, der Heino von der FDP! Applaus Wählt BDM und mir beende den Zirkus mit Geheimagende, betracht euch doch den Falkul Jaume! Laut Imke war ihr eine Pflaume, und diese Pflaume kam vom Oste, kriegt dann in Bombe-Poste, hopft mit dem Willi und dem Ruth am Frühstückstisch und dunkt die Schnurrt, begreift es doch, ihr Wurstathlete, der Kanzler ist zurückgetreten, im Wehner ist vor Gift und Galle, die Peif bald aus dem Maul gefalle, und zwar sprach Schnauze Schmidt erregt, ein Kuckucksei ins Nest gelegt, das war kein Ei, ihr könnt's ruhig wissen, der hat euch eh ins Nest geschissen! Applaus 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 Wählt BDM, ihr Aktienbosse, weil Ölscheichs etwas Hippelosse, eins lief man mitm Kamel Perpetis, jetzt hätt'n schon der halb Mercedes, laut tönt der Haremsdamenfluch, die Scheichs wär'n nimmer schafft genug, drum schrieb so'n Kumpfer auch vom Nil, ich kauf die Mense Pöffermühl, der Abu'l Abbas ibn Thoma, der rief mich an, was kost' die Oma, Zeit auf der Hut verlasst dich drauf, die kauf'n noch der Hackle auf, und produzier'n im Ölrevier arabisch-deutsches Klopapier, hockst du dann still auf deiner Kammer, dann überfäll' dich Katzenjammer, denn hat die Rolle an der Wand, auf beiden Seiten Wüstensand, merk' ganzes Armloch ganz bescheide, für Deutschland komme, raue Zeide! Wählt BDM, ihr Spottkanone, jed' Olympiade wird sich lohne, ihr darf' bei uns ganz ohne Frage auf eure Trikots Werbung trage, statt Gold ist Geld dann die Parol, die Läufer renne für Damol, sie starte all von Rom bis Kempf für Quetsche, Schnaps und Hubensenf, es macht im Turnhemd jedes Mädel, Reklame für zwei Pfanniknödel, der Jägermeister sitzt am Busen, vereint mit Bayer Leverkusen, so trinkt im Spott die Werbung vor, und laut erklingt der Damenchor, ist Ritter Ajax erst im Schlüpfer, gelingt auch uns noch mancher Hüpfer! Wählt BDM, ihr Kriminelle, ihr kriegt auch Fernsehen in die Zelle, Spaziergang, Spott und Kino täglich, bei uns ist heut' ja alles möglich, statt Gitter kriegt ihr Tühlgardine, mir lasse euch komplett bediene, vorbei ist das Gefängnisfutter, es gibt Kaviar und deutsche Butter, und mangelt's euch an Appetit, es schmeckt euch unser Essen nicht, dann mache mir kehr große Mucke, ihr braucht bei uns kein Schlauch zur Schlucke, ihr kriegt zuckerkleingestoße, tagtäglich in eine Neugeblose von einer lieben Krankenschwester, dabei spielt dann das Blasorchester der Landespolizei vom Rhein noch Horsch, was kommt von draußen rein! Applaus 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 Wählt BDM, ihr Fernsehsklave, mir bringe täglich kurz vorm Schlafe statt all der Filme was saloppes, mir bringe Sex, mir zeige Bobbes, der Löwenthal im Unterhemder geht bestimmt kein Fahr mehr fremd! Applaus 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 Leitern des Schambes mit seinem Setche, Als blauer Bock im Himmelbätsche, sagt sie von weiche gute Nacht, Spiel ohne Grenzen wird gemacht, die Lied am Tatort auf der Lauer, rief Dalli Dalli, ich wär sauer, die Musik hin, lass mich nicht warte, der Bastian ruft zur Starparade, er macht Rapat so gut er kann, und ruft sie dann, mein Meinzelmann, das macht mir Spaß, ich weiß genau, das gibt jetzt unsere Tagesschau, seht ihr, du gibst mir grad gekrochen, das war das Magazin der Woche! Applaus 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 Weltblau, wählt BDM, gut heil, hell auf! Zurufe auf! Zurufe auf! Zurufe auf! Endlich einmal eine Partei, der mir alles klappt und die mir unbeschwert wählen kann, die Mensa Fassenacht vorzüglich vertreten von dem Sitzungspräsidenten von Mainz bleibt Mainz wie singt und lacht, Rolf Braun. Zubarbe! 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 Frieden, ihr deutsche Bauern, ihr seid doch wirklich zu bedauern, denn bei der EWG in Brüssel frisst jeder mit aus unserer Schüssel. Am schlimmsten sind die Niederlande, die Kerle mit ihrer Holzschuhgewande, verkaufen uns Salat und Bohnen und wollten noch die Fußballkrone. Im Endspiel haben wir sie gebimst. Und hin und nach kam dann das Schlimmste, ganz Holland hat vor Wut gekriegen. Mit Nazis hat man uns verglichen, erhallen die uns dann vor Hanja, die Butte, Eier, Käse, Oranja. Nichts gehe ich unsern Bäckebauer, bei Müller, Meier werden wir sauer, nichts gehe ich und bei die Forz, ihr Nulbe. Sonst kennt ihr eier Zwiebeltulbe am Hof von Holland mit ner Plässe, samst eure Gurke selber esse. Wels BDM, des wird als Schiene. Es lebe Spanier, Italiener, doch hier in Deutschland wie Schlaraffe. Und wir gehen bald ins Ausland schaffe, es Wahlrecht wolle se erwirke. Bald hocke Grieche, Perser, Türke im Rathaus, samst die Portugiese. Und Stadträt werden dann ausgewiesen, dann kommt's noch, dass die kalte Lom. Macht jede Woche in Benidom einen alten Mittagfrohen Teide für bundesdeutsche Gastarbeiter. De Jockelfuchs schreibt aus Ipizza, ich hocke am Strand, verkaufe Pizza. De Doktor Hofmann zwei Plätze weiter, macht Hosekerze ennet Kleider. Der Strand ist glatt, auch sauber wäre. De Doktor Stosch wär Gasse kehre und täglich käme um 15 Uhr de Dahlem von de Müllabfuhr. Nimm dann Parteihut von der Mensa Fasnacht, komme Ruf, nach Hallermasch. De Doktor Stosch. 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 Vielen Dank.